So schnell wiederbeleben, dass du bei dich tankst. Eigentlich hat er wieder meist gekillt. Alle, du hast einen. Ja, oh shit. Bist du schon geflogen? Geh mal hier. Okay, wo fliegen wir hin? Jetzt weg. Jetzt rechts. Ah, in Zone, in Zone. Ja. Scheiße, wo bin ich hingeflogen? Da war so der geheime Vierer-Spot. Ich weiß nicht, man muss doch irgendwas finden beim Ja, ja, das hab ich schon. Ah. Ober uns is einer ziemlich hoch. Ja, das bin ich. Nein. Wer is er? Der fliegt aber ins Motel um, glaub ich. Ich geh unten rein. Der fliegt da noch hin zu euch, gell? Das is jetzt eine Falle. Wo landet der? Der ist bei mir, warte, ich hol ihn gleich. Ich hab noch keine Waffen, verdammt. Hab ich Strome. Und eine Pampe. Also wo ist der? Wo bist du? Ja, da, aber mit der Pampe. Ich lauf ihm grad nach. Er haut ab. Feige Sau. Ja, aber jetzt bei mir gingen auch Tieren. Bist du im Haupthaus? Ja, ich bin im Haus, ja. Ja, jetzt los, lauf vor, jetzt ist doch eh schon so weit weg. Nein, ich muss mal verfolgen. Wer die dann haben? Jetzt wer die dann haben. Wo seid ihr denn? Ja, der ist so weit. Die haben da schon wieder ganz woanders wieder. Ich geh mal links den Weg Richtung Long Chicken. Ja, da geht der nächste schon. Verdammt. Den kann das Lab über. Hau, der gibt's halt nochmal. Ein Granatwerfer. Moral, wir brauchen. Muss ich immer brauchen. Jetzt is er down. Mit Waffen, is eh klar. Nein, nicht der Ernst. Ja, aber jetzt jemand, ja. Kommen noch mehr, oder was? Nein. Dann kommen wir schnell. Aber hol ich keine Waffen. Nein, brauchst nicht einmal laufen, weil jetzt findet die, holt mich jetzt gleich. Sind drei Leute. Ja, wurscht. Ja, die machen wir fertig. Jetzt is er down. Bist du da oder was, Hackfresse? Ich bin nur 10 Meter weg. Warte, ich komm mit dem Granatwerfer. Er war halt grad so weit weg, dass ich ihm mit der Schrotflinte grad sechs Schaden gemacht hab, weißt du? Wo sind sie denn? Da hab ich 300 Mal draufgeschossen. Wo sind sie denn? Da! Der Noli wischt ohne Ende. Ja, von wegen, die haben nix gesehen. Ja, ja, die haben sich jetzt anders ausgestattet. Einer oben. OP. Einer wartet noch. Einer wartet noch. Einer, ja. Die healen sie jetzt. Die healen sie. Ab geht's, schnell. Ja, nein, dann jetzt gar nicht. Oh, ihr wisst auf mich, Alter. Doch, jetzt healen sie. Jetzt, die healen sie jetzt. AP, schieß einmal drauf, dann zwei Mann. Schnell. Oh, ah, da. Oh. Ah, der ist One-Shot. Der muss One-Shot sein. Er ist One-Shot, ohne Ende. Ohne Ende. Ich muss nachladen. Jetzt hat er einen Raketenwerfer, gell? Einer ist tot. Jawohl. Stark. Jawohl, sehr gut. Ja, die haben wir schon gut vorgearbeitet, ne? Ich hab noch 56. Ja, hab ich ihn so schnell wiederbeleben, dass du bei dich dankbar. Eigentlich hat Oli der meist gekillt. Eigentlich schon, ja. Ich hab zwei Kills. Also eigentlich hab ich gekillt. Ich hab null Kills, hab ich dere. Ja, hab ich dere. Ich hab jetzt so gut vorgearbeitet, gell? Ja, wo denn? Ja, ich hab auch nur einen Kill. Ich brauch unbedingt Loot, Leute. Ich brauch Loot. Ich hab einen Raketenwerfer genommen. Ja, ich hab einen Raketenwerfer. Also einen Granat. So, ach, stimmt, ein Raketenwerfer liegt ja auch noch irgendwo, gell? Ja, den hab ich mir jetzt genommen. Ja, passt. Slurpees haben wir nimmer, oder? Nein. Verbände kann ich da geben. Holz? Ja. Einen da, der aber der meist braucht's dringender. Oder? Was, ich hab Verbände. Ach so, was, ja, dann, einen kannst du aber nix. Warte, geh her. So. Ach so. Dann gehen wir nochmal auf Anarchie zurück, oder? Oder gehen wir schnell da, wo wären denn die gewesen, die Pisser? Ah, stimmt, wir haben Anarchy nicht weg. Ja, da unten beim Bootleg. Ja, dann gehen wir nochmal Anarchie zurück. Mal schnell sortieren. Nein, das war wieder unnötig, dass du da jetzt mal halt noch bist. Ja, der war wieder grad so weit weg, dass ich ihn mit der Schrotflinte nicht getroffen hab. 14 Holz, jawohl. 26. Arbeit macht. Überhaupt kein Feindkontakt, das ist ein Wahnsinn. Da kommt der Loot Drop. Alter, den holen wir uns. Oh, ich glaub. Oder hat den grad jemand geholt? Der ist noch nicht einmal am Boden, oder? Nein, nicht mehr am Boden. Nein, ich mein, den hat er auch noch geholt. Ah, den hätte ich ihm nicht vergönnt. Loot Drop, da kummt man normal koaner. Ich glaab, da war noch koaner. Ich glaab, da war noch koaner. Schaut wirklich so aus. Den Loot Drop darf man net aus den Augen verlieren, gell? Is klar. Ja, wenn ma gleich uff die gehn. Ja, der muss ja erscht emal runnerfallen, das dauert eh noch. Ich schau jetzt da schnell. Muss ja erscht emal, was Lurkies. Ja, erscht emal da. Lurkies braucht es noch. Dann is das weak ohne Ende. Ja, ich such schon. Gar nix. Jetzt is er da, der Loot Drop. Ja, geh ma uffa. Hat schon wer aufgemacht. Wart emal. Was? Wo, hat schon wer aufgemacht. Oh. Ja. Schießt der auf die, wo? Ja, is schon down, is schon down. Hey, lass mal Lurkies über. Der war gleich hier. Da is e Southie, geh ma uffa. Ah, ich komm schon. Da schießt noch einer. Wo is der Southie? Ich schieß grad. Da rum, ah, hab ich eliminiert. Da down. Busch erwischt. Ja, der is Southie. Ja, ich brauch en Southie. Und e goldene Scar, wenn's is. Sieh ich aber auch was. Ah, das is gut, geil. Also los die ganze Mundling. Den nemm ich. Und das Jump Pad. Oh, ich hab das Jump Pad. Da kann man jetzt aufgehen, du. Ja, nee, genau. Merci. Immer da. Merci, merci. Habt ihr euch da aufgebaut, oder? Also die Hand, die Pistole, da is anders stark, die Desert Eagle. Ja, hab ich schon. Eagle. Schaut's mit Granatwerfer-Mun aus? Wer hat denn die alle? Ja. Die Ding keiner mit dem Minigun, oder? Brauch ich selber. Na, aber der Ding vielleicht hat der Ding noch, der Richard. Ja, wobei, wenn's Gold is. Ja, wart, die Minigun kann ich wieder mitnehmen. Ah ja, dann nimmst du. Da unten is Gold eins. Ja, da muss ich hin. Mitnehmen. Dann nimm's. Schnell Munkisten aufmachen. Ah, das Goldene war, weiß nicht, irgendwie e Deagle. Ja, es kann schon e Deagle gewesen sein. Das, ja, den nemm ich schon. Mitnehmen. Nächste Zone müssen wir eigentlich. Ja, Richard, hast du Granatwerfer-Mun, was du nicht brauchst, zufällig? Ja, warte, geht schnell, ich nemm mal die Ding mit. Was? Die Minigun, die goldene. Die hat der HP, glaub ich. Muss ich brauchen. Nein, die hab ich jetzt. So, ja, auch echt. Weil wenn's, nein, nimm's. Nein, nimmst, er muss nehmen, weil du hast eh en Granatwerfer, nicht, dass wir da in Konflikt kommen. Ja, genau. Ja, e Rocket Mun hab ich. Hab ich die eine. Jetzt haben wir ja Minigun-Schuss. Eine hast du drei oder hingeworfen? Oh, da hab ich einige. Leichte, oder? Ja. Jawohl, so gefällt mir das. Ja, 23 hab ich noch, das passt. Okay, ich hab Jump Pad, gell? Ich sag's immer wieder, sag ich's. Aha. Haben wir's kleine oder wie? Oder heben wir's uns für den Endkampf auf? Jetzt müssen wir straight in die Zone gehen. Also im Endkampf haben wir mit dem Jump Pad noch nie was gerissen. Ja, von dem Berg auf bis zu der Base, ja, aber da haben wir mal. Gehen wir erst einmal, weil die Zone kommt, Leute. Müsst ihr anders in die Zone, fliegt euch. Ja, ich bau's schnell. Bau's schnell auf. Ja, da rein doch auf. Bau doppelt. Bau doppelt. Nein, es fällt ja eh nicht runter. Also klar. Ah, das langt gleich. Langt überall hin. Legen wir neben Dusty Depot irgendwo, oder? Ja, rechts davor, ja. Ja, gut, rechts. Da vorn gleich am Berg bauen wir uns ein wenig besser, oder? Mhm. Ja, 23 kannst du noch, gell? Weiß nicht, sollen wir uns da überhaupt e Base bauen? Ja? Oder streuen wir nur ein wenig umeinander? Ja, warten wir mal noch, bis die Zone kommt. Ja. Eigentlich musst du schon e Base bauen. Eigentlich. Naja, die 20 Sekunden kannst du noch warten. Dann musst du eine bauen. Ja, so, das war aber recht gut, oder nicht? Rennt da im Band rum, oder was? Ja, Jump Pad. Haben wir noch Jump Pad? Nein, haben wir keins. Oh, ach so, was möchtest du? Ja, grad schnell, ich warte. Jetzt. Ja, ich hab jetzt grad gewartet, bis die Zone kommt. Das ist eh weiter, ist eh. In Tilted Towers. Am Loot Lake entlang. Dann geht's da rechts auf den Berg auf, neben Tilted. Hab ich die, ja. Echt, oder? Oder in Tilted, kann man auch nicht, kann man auch nicht gehen. Ja, den Engpass, das hat sie schon zu, oder was? Ja. Ja. Shit, ich schau dann schon. Ja, ja. Okay. Leute, alles nochladen, alles nochladen. Ja, alles nochladen, Leute. Wo gehn mer hin? Gehn mer den Engpass, oder was? Ja. Was für ein Engpass? Geht's wieder auf den Berg von neben Tilted naffi? Ja, schon, aber da kommt der Loot Drop. Da hat er den Loot Drop, den muss man eigentlich holen. Da kommt auch einer am Wasser. Lecker. Werden wir uns beide holen wahrscheinlich, oder? Da unten ist auch einer. Verdammt, überall die Hans. Oder werden sie halt rumgeiern, mit Sicherheit. Aber es hilft nicht, oder? Ja, wenn wir jetzt nicht die Einzigen sind, weil da jeder rum ist. Ja. Da vorne auch schon. Rechts ist irgendwie schon was gebaut. Ja, da ist irgendwas gebaut worden. Ja, bauen wir uns da Base, wo der scheiß Loot Drop ist, oder? Ja, gleich. Ja, das ist eine Weak Position da. Das hilft aber nicht. Absolut. Da einer. Ja, irgendwo halt, dass man daneben. Oh, ich hab gar nicht mehr so viel. Ich hab gar nichts mehr zum Bauen. Scheiße. Jetzt holt euch den Loot Drop und geht jetzt schnell auf den Berg. Ja, genau. Den Berg auf. Einfach schnell den Loot Drop holen. Warte, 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 der ist schon da. Oh, was haben wir da? Was war's da? Scharfschützen. Da, wo hat's gehabt? Wer hat's gehabt? Nein, ich hab gedacht, das ist nicht was. Ah, da! Sieht man das? Noch was. Handkanone. Okay, so. Ja, geh mal. Geh mal hin. Ja, da geht links, da geht's auf den Berg auf. Da, direkt vor euch. Ich hab null Materialien, ich hab null Materialien. Ja. Ja, ich hab 160. Ja, Holz, 240 ist schon größer, ne? Geht's ja schon, oder? Nein. Warte mal. Also ich bin noch in so meinem kleinen Fort, ich hab mal wieder. Da vorne bauen sie auch auf 240, ja. Absolut. Aber ich kann snipern. Krieg ich Freigabe? Oder? Ach so, wo? Der hupft runter. Der, wo auf 240 war, auf der Base. So. Aber der ist weiter weg. Ja, den ist schon langsam. Was der treibt, keine Ahnung. Ja, geh mal auf den Berg links, oder? Ja, der kommt da aufgefahren. Auf die Berge. Ah, ja, wie gut, ab. Das Problem ist, kann man seinen Titel reinschleichen und in einem Haus drin verstecken. Ja. Ganz feige. Ja, der versteckt er auch nicht. So, das kriegen wir jetzt. Meine Unterstützung. Wo gehen wir jetzt hin, Leute? Wir haben einen Plan, einer muss anschaffen. Bleibt da. Du siehst das auf 210. Bei Tilted wird hinten oben gebaut. Seht ihr das, auf das große Haus? Ja. Gehen wir ins Backsteinhaus in Tilted rein. Sniper, Chef auf uns. Gehen wir ins Backstein. Gehen wir, ja. Gehen wir ins Backstein. Oder, ah, warte, nächste Zone. Ja, aber erst einmal ins Backstein. Hat sie eh schon. Ja, geht gleich in die nächste Zone, oder? Da war noch keiner, der Boden. Wer schießt da? War ich. Ah, von links dann. Wegen Angstmacher. Warte mal, ich komm nicht mehr. Oder wie? Die Zone entwickelt sich mehr in Richtung, ja, in Richtung nicht. Ich würd sagen, wir gehen mal zu den L-Häusern um. Erst einmal. Okay. Ja. Müssen wir schnell sein. Weil die werden auf uns schauen. Ah, die bauen grad. Ja, die bauen grad und schießen auf mich. Da links, links ist einer. Obi, easy. Schon gesehen. Hat der was? Meiner. Er war gleich down, oder? Jump Pad. Jump Pad. So, geh mal rein da. Jump Pad. Baut um das Jump Pad auf und fliegt weg. Geh mal gleich da rein. Oh, da her was. Ist da einer herin? Oder ich hab 800 Schuss für die normale, hab ich dere. Ah, da darfst gleich was abgeben, Alter. Wo hat's denn das? Oben oder was? Ah, ich hab nur, ich kann's mir auch ein bisschen was. 800 Schuss, da darfst einiges abgeben, ich hab bloß 150. Schön. Da haben wir 200. Nochmal? Nochmal 200, ja. Hallo? Ja, geh halt her. Ja, wir hauen jetzt ab. Das läuft halt dann. Alter, super. Gut, hast du Granatwerfer-Muni auch? Nein, nicht. Minigun-Muni kannst du mir geben. Hab ich bloß noch eine. Hab ich bloß noch eine. Nein, Schmarrn, das war die normale. Sorry. Wir müssen in Zone, Leute. Fliegen wir Jump Pad, oder was? Ja. Fliegen zum Jump Pad. Brauchen wir nicht so hart auf T bauen mit dem Jump Pad. Das klang, glaub ich, immer ein bisschen fliegen. Da geht's mit alle einer. Aber die werden schon auf uns schießen. Ja. Sollen wir da einer da? Alle, du hast da einer. Ja, ah, oh shit. Bist du schon geflogen? Okay, wo fliegen wir hin? Jetzt weg. Jetzt weg. Ah, in Zone, in Zone. Ja. Hallo. Scheiße, wo bin ich hingeflogen? Also ich mein, jetzt Jump Pad. Chapet war scheiß, glaub ich. War e Scheißaktion. Nochmal zurück. Ja, keine Ahnung. Richtung geflogen warst, dann war's eigentlich kein Scheiß. Ich kann nochmal zurückkommen, okay. Bist du noch am Jump Pad? Ja, ich komm nochmal zurück. Ja, dann wart ich noch. Ah, wart, ich komm auch nochmal. Also das ist nur am Jump Pad. Boah. Ah, nein, da kommen wir nicht mehr hin zum Jump Pad. Echt nicht? Ja, dann laufen wir in Zone, scheiß drauf. Ja. Geil, also. Geile Aktion. Bin ja vorn beim Ding, beim Fußballplatz da. Da bin ich noch einer, was gegen mich sagt. Ah, die kämpfen. Einer ausgeschalt. Easy. Krass. Die sind tot. Die könnten uns den Loot holen, da oben. Ist bloß noch einer. Loot. Nein, zwei sind noch. Natürlich nicht. Ah, Alter, den müssen wir gewinnen. Holen wir uns den Loot da oben. HP. Ja, hol dir den Loot. Ja, ich komm von der anderen Seite. Kann nicht bauen. Oh, wer schießt denn? Ah, fuck. Sechserst du, oder was? Ah, scheiße, super, ja. Grütze, fix, wo sind das für Bikes? Nice. Sorry, ich geh jetzt zum Loot. Ja, geht's. Wo ist der? Er schießt doch. Auf die Base ein wenig da, das war ich. Da ist der Loot, Alter, da ist der Monster-Loot. Absoluter Monster-Loot. Slurpees, Slurpees. Oh, wer schießt da? Bin ich. Deckt ihr die, oder was? Gibt's einen Monster. Lauf uns raus. Und ich komm rum. Alter, bei mir ist einer. Ich bin down. Macht's ihn fertig. Er schießt mich zusammen, die Drecksau. Schießt mich zusammen. Wo sind? Eliminiert. Der andere kommt rauf. Der andere kommt rauf. Jawohl. Und einer noch. HP, kannst du mich wiederbeleben, wenn's ist. Ja, wart. Nein, braucht's nicht. Holt sie. Ja, braucht schon, weil danach gehen wir wieder drauf, weil bloß noch einer da ist. Jawohl. Jawohl. Sorry, Meister. Passt schon. So muss das sein. Ah, mit deiner Hilfe, ja.